Das letzte mal bei Borderlands 2 Dann ist doch Halt die Schnauze, ich Junge, dazu viel kann ich teleportieren Fehler Standort Sanctuary Nicht gefunden Alter, was kommt denn da alles Und so geht das Abenteuer mit unseren Helden weiter Hey Leute, willkommen zurück zu Borderlands 2 Mit meinem Buddy, mit meiner Hilfe Meiner Unterstützung schon fast mein ganzes Leben lang Ah, Firestorm, hallo Du bist ja auch da Ah, du bist auch da, Firestorm, grüß dich Sehr gut, Junge So, ähm, aber was Ich hab gar keine Ahnung mehr, was wir als letztes Mal gemacht haben Hä, wir sind ja am Startpunkt Wie beim Laden, oder? Ist das der Startpunkt? Hä, das ist genau da, wo Das immer gezeigt wird, wenn wir da warten, oder nicht Das ist ja auch diese Brücke Und dieser Wasserfall Ah, herrlich Ja, dann, das scheint doch schon mal gut zu sein, ne Dann Oh, oh, wir kriegen auf Also im Ladepunkt ist es deutlich friedlicher Ach ja, richtig Wir sollen ja immer noch zu unseren Friends hier kommen Ich erinnere mich Die Friends von, äh, vom Sanctuary finden Und das waren diese nervigen Fieser, die sich ständig weg teleportieren Oh, was ist das denn? Oh man, ich versuche mal zu sliden, aber das kann ich nicht Da sind wir schon zu zweit Das geht einfach nicht, wenn du auf Steuerung gehst, das Sliden Sag mal, wir schießen sie ab Die Nerve, die Viecher, die Nerve so sehr Sag mal, ist es wieder so dunkel? Äh, ich habe das Spiel doch jetzt mal extra heller gestellt Ich bin doch dumm Ganz ruhig Grafik Doch, ganz heller Dann kommst du wegen das für den Sonne draußen Ah Okay Suchen wir unsere Freunde, mein Freund Ha, ha, ha Überquere den Wasserlauf Sind wir überhaupt richtig hier? Ja, geradeaus geht's hier Wohl Let's go Sehr gut, Junge Sehr gut Immer folgen Ah, die Viecher gehen mir richtig auf die Nerven, ey Äh, Alter, was geht hier ab? Oh, sind diese Roboter wieder Ja? Das ist immer schlecht, Junge Ach, Mist Was ist das? Ich seh nix Wo ist der Gegner? Herd am Hof zu schießen Du dummes Teil Wir schießen hier Feuer auf uns Hä? Wer ist denn das? Ah, hier Oh, Mann, du dummer Robo So, mein Freund, wo bist du denn? Komm her Lass mich dir helfen Oh, schnell, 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 schnell Hast du es geschafft? Nein Oh, nee Ey, wer Es ist ja voll nervig, ey Ach, diese dumme Robo Turbots, da Junge Ich geh mal auf den Sack So Schluss mit lustig Wo sind noch mehr? Kommt her Ach, sind die ganze Zeit diese dummen Drachenfliegendinger da, wo uns nerven Mit der eigenen Waffe mache ich auf jeden Fall für denen einiges an Schaden, merke ich Das freut mich für dich Nadelnstalker Wo gehen die immer hin? Zeig dich Ah, hier oben Ich hätte gern viel mehr Munition für diese Waffe Und ich hätte gern, dass wir jetzt einfach rennen Sehr schön, Junge Ganz wichtig Einfach rennen, rennen, rennen Einfach rennen Ha, ha, ha So Ist mir da lang Sieht ganz richtig aus Waren wir das letzte Mal jetzt schon? Haben wir halt eigentlich oft gehört? Ja Eigentlich schon Das Spiel Das wird uns immer wieder ein bisschen trickern Na ja, so ist das heutzutage Aua Das tat weh Freunde, zeigt euch Wir müssen hier euch jetzt Okay, hier müssen wir drüber, oder was? Oh, da, äh Was soll das heißen? Das sieht irgendwie aus wie so ein Dieb Toll Kann man hier nicht mal in Ruhe hier Zeichnung genießen Ah, man, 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 man Ah Wo bist du, mein Freund? Schaffst du es? Du schaffst es los Sehr gut, Junge So Wo geht's hier jetzt rüber? Tut mir leid, Kampf-Ingenieur So nicht Mein Aim ist ja wieder so göttlich Gut, dass wir keinen C-Score spielen Ja, da passt der Aim ja immer Das ist vor allem Mit der AWP, Junge Ich hab letztens zwei Spiele gemacht, das ging komplett in die Hose Sowas von verloren Das ist dein Karma, weil du ohnehin spielst Ja, ja Aber Rocket League spiel ich nicht ohne dich Das Ach so, aber letztes Mal auch, du Verräter Nein, nein, hab ich nicht ohne dich gespielt Seit dem letzten Mal Ha, ja, seit dem letzten Mal, ja, ja So, was hat ihr gesagt? Was soll man machen? Äh, wir überquere den Wasserlauf Nimm das Lunaren Besorgen Stanzmitte auf Verstehe Du bringst mich nicht nochmal in die Luft hier Was ist denn mein Freund? Geht's hier rüber, oder? Du musst doch irgendwo rüber gehen Alter, wer schießt Wo, wo? Können wir die Brücke nicht hier mal runterlassen? Das stimmt Aufnehmen Au Mein Freund, ich, ich schaffe es nicht Ah, das sind diese dumme Flugzeuge Durke, mein Freund Alter, das ist, das ist doch unfassbar So, hier musst du bestimmt Nein, nein, nein Hä? Ich lebe Ich lebe Sehr gut, Junge, ganz wichtig Ja Hä? Stirbt man gar nicht? Hä? Ich hab gedacht, man kann nicht schwimmen Oh Aber du kommst schon einen besseren Weg über die Brücke Ich glaub, von hier komm ich nicht weit Ja, ich dachte auch, aber ich leb noch Yeah, man Ja, super Ja, super Das bringt mir irgendwie gerade aktuell überhaupt nichts Das freut mich Toll Ah, da ist diese Brücke, die wir irgendwie runterlassen müssen Hä? Max, du willst nicht mitfahren? Das akzeptiere ich Nein, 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 ich komm, ich komm zurück Ich komm jetzt hier hoch und Alles klar, buddy Bis dann, ne? Ah, hier ist ne Leiter Nein Los, schnell, geh hoch Geh doch hoch Da drunter Sprich, er springt aber wieder runter Stopp Schnell, schnell, schnell Hop, komm schon Wo geht's hier hoch? Ah, hier Nein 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 Drück auf den Knopf dort Ich drück auf den Knopf, mein Freund Ich drück auf den Knopf Wie konntest du mich nur zurücklassen? Hallo, ich hab gar nichts gemacht Knopf Ey, jetzt fährt er wieder zurück Nein, ich bin fast fast Danke, mein Freund, dass du auf mich gewartet hast Junge, du bist ein Wahrab Ja, Freund Ah, herrlich Hallo, das Ding ist selber losgefahren So, jetzt können wir gerne losgehen Können wir da irgendwie draufdrücken? Stimmt so, oder? Nee, bringt nichts Ich muss selber losfahren So, chillen wir uns ein bisschen hin Let's go Fahr los Dankeschön Aua, als ob ich auch noch hier hochschießen könne Von unserem theoretischen Gehalt, alles klar Theoretisch, ich will Gefäß Praxis-Money sehen Junge, sei froh, dass ich überhaupt noch mit dir rede, Alter Oder auch nicht Was hat Was, ich hab nur gehört Ich hab irgendwie nur gehört Verrat, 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 verrat Was ist das denn? Au! Das geht mir schon wieder auf die Nerven Die haben wir auch, wir sind viel zu schwach dafür Komm schon, mach das kaputt Boah, was ist das denn? Das ist echt... Alter Komm schon Auf das Auge Das Auge ist kritisch Alter, das ist doch unfassbar Sehr gut, Junge, ganz wichtig Wir haben's aber gleich Macht dieses Konstruktorteil kaputt Zack, sehr gut Ach, kaum als ob ich in dem Moment gestorben bin Ach, Firestorm Mein Freund Danke Sag mal, das geht's doch gar nicht Keine Sorge, aber ich bin für dich da Ey, dass hier jedes Mal jemand babbeln muss Das geht mir richtig auf die Nerven gerade So, let's go Vorrücken zu unseren Freunden, mein Freund Das nächste Mal können sie sich ruhig mal eine sichere Gegend aussuchen, ey So Hallo Jemand zu Hause, wie weit müssen wir da noch? Geradeaus Meinen Sie ja mal schauen Gibt's ja schon Munition oder so? Bestimmt Ja, natürlich Lass uns erstmal ruhig umgucken Genau Und hier, guck mal Oh Schön die Taschen vollstecken So können wir es doch am besten So Nehm den Lunaren Versorgungstransmitter auf Was, gefräßiger Thresher? Oh Feuerstorm, Feuerstorm Gefräßiger Thresher, ja Oh, was ist das für ein Aal, Alter Hä, wo ist das Ding? Oh, scheiße Hier ist einfach dieser Karton weggegangen Oder so, was ist das denn? Oh, ne, was ist das denn? Ich bin ein Vieh, das ist ja widerlich Gefräßiger Thresher, ja Direkt auf den Namen wäre ich als erstes gekommen Alter, kann die mal aufhören zu babbeln? Das ist ja furchterlich Die geht man so langsam auf die Nerven mit dir Und getrashet Keine Sorge, mein Freund Ach du Scheiße Ach du Scheiße Renn Renn, Zero, renn Die Firestorm Du schaffst das Firestorm, sehr gut gemacht Oh, da ist dieser Aal Oder diese Schlange Oder Wurm, was auch immer Das ist denke ich eine Mixtur aus beiden Alter Ey, diese Roboter, ne Das ist echt nervig Ach du warst es Hä, ich bin, ich bin ratzfatz tot Ich, ich, tut mir leid Ich, ich komme aber wieder, mein Freund Ich komme wieder Rette mich Ich bin gleich, ich bin sofort da Ich bin sofort da, mein Freund Ja, wie denk Nein, du schaffst das Ich bin doch direkt hier, guck Firestorm, nein Ja, ja, direkt hier Sehr gut, mein Freund Das war wichtig Ähm, ah, du bist Du lebst nicht mehr Was sagst du eigentlich zu Deutschland Gegen Frankreich, Katastrophe, ne Ähm Wurm, es war der gefährlichste Spieler Ja, gut Und negativ kann man es jetzt nicht reden Ja, das ist War klar, dass es Alter, was ist das für Ranke Also die waren schon sehr harmlos Muss man so leider sagen Ja, das ja Also der Sturm hat ja irgendwie gar nicht funktioniert Nee Aber ich muss sagen Die Abwehr war noch das Beste Das Größte, was mich genervt hat Ähm Oder was ich toll gefangen hat Ähm Vollerhand, Linksverteidiger Ja Also ich hab gedacht Was macht der Typ da Woher kriegt der sein Schutzschild denn her Weniger sterben, mehr schießen Feierst du und du bist immer wieder Für einen Scherz gut Hey, Mann Das ist dumme Vieh Oh, dieser Roboter Da Mach hinten alle Man kann diesen Fiat einfach nicht ausweichen Hallo Baxi Er ist gleich down Wir haben ihn gleich Komm schon Ja Was? Du hast ihn erledigt Hilf Baxi Nein Down Stop Du willst mich arm machen Du willst mich arm machen Scheiss ich hab gar keine Ähm Äh Granatewehr Munition Doch Munition hab ich Was haben wir denn hier Oh Ja, her da Ich hab ich der Granate Super Schon wieder 500$ Oh oh Jetzt stinkts mir aber hier Geil look hier Juni Der Arl ist schon lange kaputt Gegen den verlierst du denn das Down Stop Bili Oh schweiß wie schnell sterbe ich denn das ist echt teure teurer spaß hier enttäuschend sehr enttäuschend keine sorge feierst du nicht ich komme dir helfen tante her auf zu babbeln man kann mir das so nervig sein keine sauge mein freund ich komme ja das war's das wenigstens aussuchen können wirklich nach overlook sehr wichtig junge da würde ich sagen trauen wir in der nächsten folge ja let's go bis dann leute danke für die folge und so naja servus ja